Sieger auf Platz 4, Horner-Pete. Auf Platz 1 sind Straub-Robin und Befestner Bruno. Auf Platz 2 sehen Sie Kohler-Fredi und den Ops-Benny. Auf Platz 5 sehen Sie den Hocholdinger Roman und den Scherrer-Weiß. Auf Platz 2 werden Blaise Weichey und den EF-Polo gesucht. Auf Platz 4 haben wir zusammengegriffen den Baden-Sontro und den Scherrer-Weiß. Auf Platz 1. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.